The exact time of origin of the Mar legend cannot be determined precisely, as it is deeply rooted in the oral traditions of the Germanic and Slavic peoples. However, their origins go back far into pre-Christian times, possibly to the early Iron Age, ca. 800 BC to 500 AD. The first written mentions of entities resembling the Mar are found in the works of Germanic and Nordic mythologists. In the Edda, a collection of old Icelandic poems and tales, the term Mar appears in Old High German and Middle High German texts. The Old High German word Marin means ghostly or spooky and indicates the long tradition of belief in nocturnal spirit beings. Warst du die letzte Nacht mit keinem Tropfen Mondesglanz? Hattest du dein Bett gemacht? Kein Stern erhellte deinen Kranz. Regina, wo warst du die letzte Nacht mit keinem Tropfen Mondesglanz? Hattest du dein Bett gemacht, kein Stern erhellte deinen Kranz. Wo warst du, als der Nebel schwer das Land umschlang in gleicher Hand? Als ob ein Heer von Schatten her sich niederließ aufs weite Land. Wo warst du, als die Stunde schwieg, da Mensch und Tier in Traumes band? Kein Laut durch die Dämmerung flog, kein Hauch des Lebens zu erspähen. Ich weiß es wohl, du gingst allein, von seltsamen Gedanken blind. Zu jenem alten Düsternhain, wo Wölfe mit den Schatten sind. Ein verzauberter Blick aus Augen wild und voll Verstand. Und mit dem Mondes erster Strahl ergriff dich das Holzsäulenband. Du wurdest zur Bestie der Nacht, gejagt von ungestümer Gier. Kein Menschenwort, kein Liebesband hielt dich mehr in dieser Welt hier. Doch als der Morgen graute sach und erstes Licht den Bann zerbrach, fand man dich zitternd wie erwacht von milder Nacht an einem Bach. Regina, mein, komm zu mir zurück, verlass den Wald, das finstere Tier. Ich gebe dir dein Menschenglück, kehre zurück nach Haus zu mir.